Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV30. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV30 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hindeuten. Oft geschieht dies, wenn sich Schmutz oder Staub im Motor angesammelt hat. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte es zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, was die Reparaturkosten erhöhen könnte. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange, sowie einen neuen Motor für deinen Dyson SV30. Um mit der Reparatur zu beginnen, stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse des Staubsaugers vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, dass du alle Schrauben sicher aufbewahrst. Wenn das Gehäuse geöffnet ist, suche den Motor. Der Motor befindet sich in der Mitte des Gerätes. Um ihn zu lokalisieren, musst du eventuell einige Kabel und Teile beiseite schieben. Entferne vorsichtig die Schrauben, die den Motor halten, mit dem Torx-Schraubendreher. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren. Wenn du den Motor herausziehst, sei vorsichtig, um die umliegenden Komponenten nicht zu beschädigen. Trenne die Kabelverbindungen, indem du die Zange vorsichtig verwendest. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor ein und verbinde die Kabel wieder. Stelle sicher, dass alles sicher sitzt und die Schrauben fest angezogen sind. Schließe das Gehäuse des Staubsaugers wieder und achte darauf, dass alle Teile richtig ausgerichtet sind. Überprüfe, ob der Staubsauger jetzt ordnungsgemäß funktioniert, bevor du ihn wieder in Betrieb nimmst. Um zu verhindern, dass solche Probleme in der Zukunft auftreten, solltest du deinen Dyson SV30 regelmäßig reinigen und sicherstellen, dass sich kein Schmutz im Motor ansammelt. Überprüfe auch die Filter und reinige sie regelmäßig. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.